Hallo und herzlich willkommen, liebe Bücher Community, im neuen Jahr, im Jubiläumsjahr. So, hey, da geht's doch nicht. Man trifft sich aus der Facebook-Gruppe Europapark Freunde Schweiz, das gibt's doch gar nicht. Hey, Yes. hä? Schönen Tag. Wenn man es geplant hätte, hätte man es nie getroffen. Nein, sicher nicht. Okay, weißt du was? Für das gibt's die Gruppe. Genau, ich wünsche einen ganz schönen Tag. Ja, dir auch. Yeah! Ciao zusammen. Wir sind wieder im Europapark, im schönen Europapark, und dementsprechend, ja, haben wir noch ein bisschen Weihnachten hier im, was ist jetzt, haben wir für ein Datum? Zweite oder dritte? Vierte? Vierte, irgend so etwas im vierten. 3. Januar. Okay, wenn ihr das Video seht, ist es sowieso noch ein bisschen später. Ja, willkommen im Jubiläumsjahr bei derbüchi.ch. Schön, sind ihr ein Teil davon. Natürlich schaue ich selber auch gerne so Videos aus dem Europapark an dem Teil. Also jetzt ein lieber Gruß an EP-Fan 95. Danke, dass du uns immer durch das ganze Jahr durch begleitest. Also begleitest mit schönen Videos, damit man sich ein bisschen freuen kann. Ja, wir sind zwar nicht dort, aber wir sind doch irgendwie dort. Danke dafür. So wie das Bücherjahr so dermaßen kurios anfängt, das Jubiläumsjahr, gehen wir Madame Freudenreis Kuriosität an. So, mittlerweile ist es 2:30 geworden. Die Gäste vom Europapark sind guter Dinge, guter Laune. Und würde ich sagen, mal schauen, was der Tag noch so bringt. Sind wir wieder auf der Tassenbahn. Bin gespannt, wie es so ist. Schon, eben, Besucherzahl technisch ist nicht so viel los im Europapark. Ja, es ist schön. Man kann das Video ein bisschen gestalten, wie man will. In dem Sinn, man kann vloggen, wo man will. Ja, man kann das ja generell. Das ist ja nie ein Problem. Aber, was ich wollte sagen, ich bin mit meiner Frau drauf. Yeah! Was? Weißt du was? Debüchi.ch. Yeah! 10 Jahre debüchi.ch. Hättest du das gedacht? Ja. Also nur 10 Jahre. Ja, weil du bist ja wirst ja auch älter. Andere hätten gesagt, reifer, aber nein! Los geht's! Wow, es geht los! Wow! Ja. Oh, jetzt zieht sie aber! So, erst gerade noch in der Tassenbahn und jetzt schon auf der Monorail. Ich würde sagen, schöne Impressionsaufnahmen und haben wir uns treiben auf der Bahn. Also auf der Monorail. So, back zurück. Vorhin sind wir noch schnell in der Spielhülle gewesen. Und ich hatte eine ganz schöne Begegnung gehabt mit zwei Personen. Und ja, schön haben sie mich angesprochen und mal schauen, was jetzt noch weiter passiert. Ich weiss nicht, ob noch etwas passiert.